Das reicht erstmal frei. Ey, nein, hör auf. Das ist aber leichter. Der muss nicht so weit laufen. Keine Frage. Macht's mehr heißer. Okay, ich glaub, Oh, bleib weg. Ey, Büschel, seit wann? Ja, ich auch. Ja, Mann. Das kommt wieder bei YouTube hoch. So wie mit Jasmin. Feuer. Mann, 2 Kameras, das verwirrt mich. Ah, die macht Marshmallows. Nee, leider nicht. Ich bring das. Ey, Das ist irgendwie so klein, lass das mal größer machen. Nein, das reicht erstmal. wow. Hol mal mehr so eine Teile. Die legen wir jetzt etwas weiter außen rum hin. Das meine ich ja, das muss irgendwie, das ist voll. Ja, Ja, okay. Ich halte es am Leben. Das auch. Das bleibt Ey, mach erstmal. den großen Ast da mal gleich kaputt, Emo-Klo. Wieso nennen dich eigentlich alle Emo-Flo? Weil ich ein Hopper bin. Ja, war dann Emo, ey. Das ist ein Ja, ich weiß, trotzdem. Ich finde das irgendwie unpassend, Emo-Flo. Ich finde das irgendwie rassistisch. Wow. Ich nenne ihn Floppenpoppel. Floppenpoppel. Echt cool, kann man so verbrennen. Das. Bleib weg. Mami, ey, wollen wir die Blumen reinmachen? Nee! Oh. Nee, ich glaube, dann wird Tore sauer. Da fliegt das Ding nicht in die Luft. Hallo? Achso, ja, mein Akku war schon ganz leer und sowas. Oh. Ja, ich bin hier gerade im Steinampark mit Flo, Zucchini, Conny und hier Tore. Nein. Na gut. Ja. Ja, ich habe jetzt eben gar nicht auf die Uhr geachtet und so. Ja. Okay. Das reicht jetzt aber, oder? Ja, das reicht. Ich will am Ende die 4-Euro-Dose reinmachen. Okay. Ja, ist das recht, Leute. Jo. Digga. Das ist ja doch echt verrückt, Mann. Warum? Ey, lass mal Ey, was die 4-Euro-Dose. Nimm mal die Dose. Noch nicht mal. Ja, ich muss gleich nach Hause. Wieso? Ey, da ist Fische, lass mal Fische braten. Ey, ja, das ganze Metall spritzt durch die Gegend kann, ne? Da laufen wir weg. Autsch. Das ist jetzt in die Luft geht. Das reicht erstmal. Das ist ja meistens so dieser Kleinkram, die Stöcker brennen länger. Warte. Ja, die brauchen noch länger Feuer zu fangen. Wollen wir nicht drum machen? Was? Wollen wir das Zeug nicht rummachen? Ach, Frau, wollte deine Mama von dir? Sie wollte, dass ich nach Hause komme. Warum? Noch gar nicht so spät. Doch, Was ist denn? weiß ich gerade nicht. Lass mal Fische braten. Ja, bitte, dann fangen wir gleich noch Fische. Narkoverkehr, Ja, ich weiß. Nur Reinverkehr. Vielleicht. Hast du ein Ladegerät mit, Tore? Ja. Aber trotzdem, Das ist so eine kleine Katze. Boah, fuck, Digga! Hört langsam mal aufhören, ne? Das ist richtig heiß, Leute. Ich bring mal die Tasche in Sicherheit. Ans Lager. Aber mir wird warm. Lager. Mir wird richtig warm. Boah, fuck, Mann! Mehr. Können wir das später wieder ausbringen? Das verbrennt von alleine. Eben. Das ist auch Stein, aber kann auch nicht weiter anpacken. Ansonsten Gaswasser. Nicht reintun. Nein! Piss drauf, ich piss drauf, verpiss euch mal. Ey, ich will aufpissen. Er will raufpissen. Ich nehme das. Tore, geh weg. Das ist echt pipi. Guck, das bisschen von alleine. Boah, fuck, Mann, ey. Weg dich jetzt, Nina! Yeah! Ey, was ist das? Das ist doch nicht recht. Katze. Ach ja. Werft das Handy ins Feuer. Nein!
Und da schlägt noch Fisch. Wer? Yay! Der war schuld. Gib mir, gib mir, gib mir! Pascal. Ja, Oh, das stinkt. Was denn? Cousinchen. Haben wir Hobbys? Man hat er nicht gehört. Verdammt. Hat jemand überhaupt ein Gefäß, wo wir Wasser drin leiten können? Jetzt weg, denn! Das ist so geil. Hallo! Aber. Das ist eine dumme Sau. Will jemand tauchen, da ist noch Feuer. Will jemand eine? Ja, klar. Alina. Am echten Lagerfeuer angemacht. Wo hast du die her? Will ich wirklich rauchen? Wo hast du die her? Auf dem Boden. Also ist mir egal. Ja, nee, die wurde nämlich noch nicht benutzt, siehst du? Was? Mach mal ausmachen. Nee. Ey Flo, willst du ins Wasser schießen? Nee. So, willst du ins Wasser schießen? Komm, Flo, schieß mal ins Wasser. Eine Sau. Wie sag, hier ist eine stinkende Sau. Weg da, Tore, weg da. Für die geht das nicht. Boah, fuck mal. Tim hat schon wieder nicht getroffen. Und da liegen noch 5, die dürfen wir ausdrücken. Und fände ich nachher. Was war das? Die gehen nicht auf.